Wir basteln uns heute ein Indoor Bushcraft Hobo Lagerfeuer. Und wie das ungefähr aussieht, folgt nach dem Intro. Ha, cool. Und damit hallo und herzlich willkommen hier im wunderschönen Seeland zu einem ersten solidarischen Corona-Quarantäne-Überbrückungsprogramm-Video. Hey Ben, da hättest du dir echt was Einfacheres einfallen lassen sollen, aber ich nehme das gerne an und ich hoffe, liebe Zuschauer, ihr habt an diesem nicht ganz ernst gemeinten Video ein bisschen Freude. Für unser Indoor Bushcraft Hobo Lagerfeuer benötigen wir als erstes eine feuerfeste Unterlage, wie diese hier. Ich habe hier jetzt einfach irgendeine alte Kuchenform genommen. Dann brauchen wir natürlich Steine. So eine Feuerstelle braucht Steine. Safety first. Und bei dieser Gelegenheit, Leute, ich muss euch nicht sagen, offenes Feuer in der Wohnung und so. Also wir machen hier kein richtiges Lagerfeuer, ne? Das könnte eine schlechte Idee sein und dazu noch die letzte Idee eures Lebens. Okay, weiter brauchen wir einen Hobo-Kocher. Ich habe jetzt hier meinen selbst gebastelten. Die Playlist tackere ich euch hier oben mal oben rein. Dann könnt ihr euch diese, wenn euch langweilig wird, anschauen. So, als nächstes brauchen wir entweder ein Teelicht, eine Grabkerze, obwohl das im Moment vielleicht etwas makaber erscheint. Ich habe mich jetzt hier so für eine kleine normale Kerze entschieden, welche wir ganz gechillt in den Hobo stellen. Und zu guter Letzt brauchen wir ein Feuerzeug, um unser Campfire, unser Lagerfeuer zu entzünden. So ein Lagerfeuer könnt ihr tatsächlich auch in eurer Wohnung basteln, denn wir sollen ja alle so ein bisschen zu Hause bleiben und nicht im Wald rumturnen. Rein nur schon aus Solidarität mit den Menschen, die eben im Moment in Quarantäne hocken und nicht raus dürfen, denke ich, da können wir uns solidarisch zeigen. Aus diesem Grund habe ich mich auch entschlossen, bei Ben deiner Challenge hier mitzumachen und ein paar Videos als solidarisches Corona-Quarantäne-Überbrückungsprogramm zu drehen. Im Rahmen meiner Serie werde ich versuchen, ein komplettes Bushcraft Camp at Home, also für zu Hause zu basteln, so dass wir unser Hobby irgendwie auch zu Hause ausleben können. Im Prinzip wäre unser Indoor Bushcraft Hobo Lagerfeuer jetzt auch schon fertig. Natürlich wollen wir auch irgendetwas kochen. Ja, so ist das halt. Und darum habe ich mir hier auch mein Becherli vorbereitet. Und es wird nachher einen leckeren Tee geben. Ich bin gespannt, ob ob irgendwann das Wasser hier drin heiß wird. Denn wir haben eine ziemlich krasse Biese, der Wind geht. Und ich habe ernste Zweifel, dass hier mein Wasser wirklich heiß wird. Aber Leute, wir sind ja alle zu Hause, wir sind ja alle vernünftig und in solchen Zeiten spricht nichts dagegen, sich kurz das heiße Wasser in der Küche zu holen, das Ganze noch mal kurz auf den Hobo zu stellen und schon haben wir unseren 1A leckeren, auf dem offenen Feuer hergestellten Tee oder Kaffee, was ihr halt mögt. Ja Leute, ich hoffe, euch allen da draußen geht es gut. Und Ben, ich bin wirklich der Meinung, du hattest da eine ganz, ganz tolle Idee mit deinem solidarischen Corona-Quarantäne-Überbrückungsprogramm. Und ja, ich hoffe natürlich auch dir geht es gut, Evelyn geht es gut. Ich glaube, für euch beide ist es im Moment halt auch schwer, weil ihr durch geschlossene Grenzen voneinander aktuell wohl getrennt seid. Vielleicht ist es aber auch gut, dass ihr ein bisschen voneinander getrennt seid, denn in vielen Ländern gehen sich die Paare schon ziemlich auf die Nerven und
Ich befürchte, dass wir nach den Drive-In-Teststationen Drive-In-Scheidungsstationen eröffnen dürfen in Europa. In China gibt es die übrigens schon. Also alles irgendwie ziemlich skurril. Und ja, liebe Zuschauer, irgendwie müssen wir uns die Zeit ja, totschlagen. Oh Gott, diese Metaphern immer, Leute. Das sind ja Worte, die man im allgemeinen Sprachgebrauch so gerne braucht. Eben die Zeit totschlagen. Bedenkt man das aber im Kontext mit Corona, wo die Leute wirklich sterben, fast schon wie die Fliegen, dann bekommen diese Worte ganz, ganz neue Bedeutungen. Ich habe jetzt versucht, 10 Minuten lang dieses Wasser hier mit meiner Kerze zu erwärmen und wenn ich da ja, mal kurz reintunke, stelle ich fest, das Wasser ist immer noch kalt. Also Leute, wir sind ja zu Hause, geht kurz in die Küche, schüttet heißes Wasser rein und dann könnt ihr euch den Tee machen, den Kaffee machen. Und ja, ich mache das jetzt auch. Ich hole mir jetzt heißes Wasser. So Leute, ich habe mir jetzt in der Küche auch heißes Wasser geholt, denn sonst wird das nix. Obwohl Zeit haben wir ja eigentlich genug. Also von dem her gesehen, wenn ihr die Geduld habt, dann dürft ihr der Kerze auch gerne zuschauen, bis sie euer Wasser wirklich warm gemacht hat. Habe ich schon erwähnt, dass es hier bei uns ziemlich windig ist. Aus diesem Grund muss ich mir hier jetzt noch irgendwie einen Windschutz improvisieren. Ja, ja, doch viel besser schon. Ja, das wird irgendwann schon noch was. Also wir haben ja in der Schweiz noch keine Ausgangssperre und wie ich gesehen habe, sind die Schweizer sehr, sehr, sehr vernünftig. Wir halten Abstand voneinander. Ich habe eigentlich seit Tagen keine größeren Gruppen mehr gesehen. Na gut, da auf dem Bolzplatz hat es noch die eine oder andere Gruppe in den letzten Tagen gegeben, aber diese Gruppen wurden kleiner und heute ist niemand mehr dort, sprich nur noch ganz einzelne Personen, die sich sportlich ertüchtigen. Und von dem her gesehen, liebe Schweizer, merci vielmal, dass ihr so mitmacht. Der helft, ja, der entscheidet, mehr entscheidet, ob es wirklich eine Ausgangssperre braucht oder ob man durch die Massnahmen Abstand halten und Abstand halten, das auch ohne Ausgangssperre herbekommt. Gleich beginnt oder eventuell hat sie auch schon begonnen, die ja, Pressekonferenz des Bundesrates und da möchte ich natürlich zuhören. Ja, es interessiert mich halt schon, ob der Bundesrat auch mit uns als Bürgern zufrieden sind. Einige Wörter auf Deutsch, meine Damen und Herren. Wir sind in einer schwierigen Situation. Wir alle wissen das. Wir sind seit mehr als einer Woche in einer außerordentlichen Situation. Und die Maßnahmen, die der Bundesrat letzte Woche beschlossen hat, werden aber, glauben wir, gut respektiert. Das ist, ich muss Ihnen sagen, nicht selbstverständlich. Heißer wird mein Wasser hier, glaube ich, nicht mit meinem Kerzli. Also, aber kommt jetzt mal ein leckerer Teebeutel rein. Nee, halt nicht so. Halt, nein! Du sollst doch nicht runter zur Kerze. Na, so? Ja, cool. Okay. Also gieße ich jetzt oder lasse ich meinen Teebeutel jetzt ein bisschen schwimmen. Ich trinke jetzt meinen Indoor Buschkraft Hobo Lagerfeuer Tee. Und wenn ihr coole Ideen habt, wie man sowas auch machen könnte, postet doch auf Facebook, Twitter oder Instagram oder wie das ganze Zeugs heißt, ein Foto und verlinkt es unten in einem Kommentar. Würde mich nämlich brennend interessieren, wie ihr euch so ja, die Zeit vertreibt. Das soll's gsi sein. Merci fürs Zuschauen. Habt Ohren steif, habt Abstand. Bis zum nächsten Video. Ciao zusammen.